Ja, hallo, guten Abend, liebe Gäste, herzlich willkommen zu unserem Livestream Boogie Woogie Konzert von Harald Krüger. Zunächst möchte ich mich mal ganz herzlich beim Land Rheinland-Pfalz dafür bedanken, dass wir heute diesen Stream machen können, und zwar der Kultursommer Rheinland-Pfalz mit seinem Programm im Fokus 6 Punkte für die Kultur, geleitet von Professor Dr. Jürgen Hadeck, hat das ermöglicht, das heißt die kompletten Kosten für dieses Konzert übernommen, dafür einen großen Dank, und natürlich auch einen großen Dank an unsere Technikfirma Nebensound, die die technischen Voraussetzungen dafür geschaffen hat. Harald, guten Abend. Guten Abend, Wolfgang, und guten Abend, Welt da draußen. Ja, das ist ganz lustig, der Harald hat letztes Jahr unser letztes offizielles Konzert gegeben, das war letztes Jahr, glaube ich, am 4. März, und danach gab es diesen Lockdown, unter dem wir jetzt alle doch recht groß zu leiden haben, der eine mehr, der andere weniger, wir natürlich als Veranstalter und Harald als Musiker mehr, und ja, wie war dein letztes Jahr, Harald? Das ist schwer zu sagen, ich versuche es mal in einfache Worte zu packen, wir sind ungefähr mit 250 Stundenkilometer gegen eine Wand gefahren, Vollbremsung, Berufsverbot, was das für Musiker heißt, für einen Nomaden. Ja, es war wirklich sehr, sehr hart, auch für uns, und wir hatten eigentlich gehofft, dass wir das in diesem Jahr wieder neu angehen können, aber wir wurden eines Besseren belehrt, das wird sicherlich noch ein paar Wochen, Monate dauern, bis Konzerte wieder auf dem normalen Niveau machbar sind. Deswegen gibt es heute eine Premiere, ein Online-Konzert mit Harald Krüger, und ihr seht natürlich auch unter dem Link, da gibt es einen PayPal-Link, da könnt ihr gerne den einen oder anderen Euro für den Harald auch da lassen, das Geld geht komplett an den Harald, und dadurch hoffen wir natürlich, dass wir den einen oder anderen überzeugen, und Harald weiß da sicherlich mit musikalischer Spezialität und Genialität das zu tun. Das wird sich noch zeigen. Ich gebe mir Mühe. Ja, wir sind gleich fertig mit unserem kleinen Interview. Ich würde gerne noch was zu der Beziehung, kann man es schon nennen, zwischen Harald und mir sagen. Wir haben beide auf dem Gymnasium in Oppenheim unser Abitur gemacht. Harald 1985, ich 1986. Bitte jetzt da draußen nicht lästern, der Harald sieht jünger aus wie ich, hat aber trotzdem früher das Abi gemacht. Hat sich einfach besser gehalten, die Musiker und Rock'n'Roller, die kriegen nichts kaputt. Schaut euch Mick Jagger an. Und diese Freundschaft, diese Verbindung ist eigentlich nie ganz verloren gegangen. Und so ist es wirklich so, dass der Harald seit mehr als 25 Jahren immer das Eröffnungswochenende bei uns hier im Keller mit einem Boogie Boogie Solo-Konzert spielt. Und da bin ich jedes Mal total gespannt und jedes Mal überzeugt Harald ein und das andere Mal auch das Publikum. Und das wird er auch heute Abend tun, auch wenn ihr, liebes Publikum, uns und dem Harald so sehr fehlt. Da hast du vollkommen recht. Also ich muss auch wirklich sagen, dass ich, ich mache sowas eigentlich überhaupt nicht. Aber ich sage beim Wolfgang und hier für euch mache ich das gerne. Ich bin einfach ein Haptiker, wie man so schön sagt. Ich brauche die Leute, ich brauche euch alle und ich warte auf euch alle, auf uns alle, dass das wieder normal funktioniert. Und heute wirklich die große Ausnahme, ein Online-Konzert. Ich bin ganz gespannt. Ja, wir hatten gestern schon Klassik im Gewölbe, das war super. Also die Leute waren von Ton und Bild überzeugt und ich habe heute auch schon mal mir das angeschaut. Ich glaube, auch da werden wir euch nicht enttäuschen, was die Qualität betrifft. Eine kleine Geschichte noch. Wir haben am 21. Juni und da hoffen wir alle, dass bis dahin diese, ich sage es jetzt mal, Scheiße vorbei ist, haben wir ein Corona-Spendenkonzert mit Haralds Band Krüger Rockt bei uns im Hof. Das wird 21. Juni, 19 Uhr. Wir haben genug Platz da draußen. Wer möchte, kann da gerne auch noch mal zuschauen, ob er noch Tickets bekommt. Und ich gehe davon aus, dass wir das dann wirklich als Präsenzveranstaltung machen. Und nun wünsche ich euch viel Spaß und ja, wir hören uns während dem Konzert noch mal kurz. Und Harald, hau rein. Alles klar. Ich gebe mir Mühe, wie gesagt. Ja. Dann wollen wir mal. Ich gebe mir Mühe, wie gesagt. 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 Hey, oh, ich kann den Applaus förmlich riechen, spüren, hören. Ja, ich muss mich warm spielen, weil ich komme direkt aus der Kälte. Es ist wirklich live, also nur der letzte Stand der Dinge war, dass es bei Dortmund gegen Bayern 2-2 gestanden hat. Also das ist der Beweis dafür, dass es live ist, dass es kalt draußen ist, dass ich kalte Finger habe. Und jetzt kommt ein etwas rhythmischer Rhythm-Blues. Come on. Musik Up in the morning and out for school The teacher is teaching the golden rule American history of practical math You saw him hard and wanted to pass Working her fingers right to the bone And the guy behind you will leave you alone Ring, ring goes to the bell The cook at the lunchroom is ready to sell You're lucky if you can find a seat You're fortunate if you're time to eat Up in the morning, up in your books I dream what a mean, I mean chill look As soon a freak I grows around You'll finally lay your burden down Close your books, get out of your seat Down the hall, into the street Up the corner, around the bed Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Hey, hey, rock and roll Deliver me from the days of old Long live rock and roll The beat of the drums are loud and bold Rock, rock, rock and roll Feelin' the stare, body and soul Yeah, Skoolie, Chuck Berry So, viel zu langsam, kann sein, jetzt wird's heiß Und zwar richtig, richtig heiß Come on I'm on fire I'm turning to fall alive I'm on fire, my fault of a child A little fire, but I come to see Come to see what you're doing to me You got me burning up like a paper cup I'm on fire When that woman kisses me I start to shake her like a ship on the stormy sea When I hear her say I'm gonna love you every day Start to roast like a toast Please Help me, Mr. Fireman, please I'm burning from my head to my knees I'm a flame with such a burning desire A little girl set my soul on fire You got me burning up like a paper cup I'm on fire When that woman kisses me I start to shake her like a ship on the stormy sea When I hear her say I'm gonna love you every day I start to roast like a toast Please Help me, Mr. Fireman, please Ja, das musste mal gesagt werden. So ihr Lieben, Rock'n'Roll ist ein Thema, Boogie Boogie ist ein anderes Thema. Aber ab und zu muss auch mal was ruhiges sein. Und jetzt spiele ich was sehr, sehr ruhiges, was sehr, sehr trauriges. Passt ja zur Zeit. Die Zeit ist natürlich in ihrer Grundsätzlichkeit sehr traurig. So auch das nächste Stück. Ein trauriges Lied. Untertitelung im Auftrag des ZDF, Das letzte Stück. Halleluja. Schnell, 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 Schnell. Daddy, please don't cry Daddy, you still got me a little tummy Together we'll find a brand new mummy Daddy, daddy, please laugh again Daddy, ride us on your back again Oh, daddy, please don't cry Oh, why are children always first To feel the pain and hurt the worst It's true, but some of them, they don't see why Cause every time I cry, no, it hurts my little children So when I wonder, will it be the same tonight Don't cry, daddy Daddy, please don't cry Daddy, you still got me a little tummy Together we'll find a brand new mummy Daddy, daddy, please laugh again Daddy, ride us on your back again Oh, daddy, please don't cry Oh, daddy, please don't cry Wunderschön, sehr, sehr traurig Das nächste Stück, ich muss vielleicht mal was dazu erzählen, sonst weiß man überhaupt nicht, worum es geht Das nächste Stück ist sehr alt, ist es eigentlich so alt, dass wenn man jetzt nur dieses Stück spielen würde, dieses Konzert immer frei wäre, weil der Urheber schon sehr, sehr lange tot ist. Das ist ein Stück von Hank Williams. Eine ganz berühmte Nummer, vielleicht nicht von ihm die berühmteste Version, aber eine sehr berühmte Nummer. Und es geht da um nichts anderes als um ein Kochrezept, eines sehr exotischen Gerichtes, was man so in den Südstaaten gerne verzehrt hat. Und das Gericht nennt sich Jambalaya. Und ich spiele eine Version nach mir. Wie sie am besten zu mir passt. Und ich hoffe, ihr habt Spaß dabei. Hank Williams goes Harald Kröger. Musik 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 Oh, dress and style to go hog wild, what you need on And I catch all the fish down the bayon Well, I swept my mom to body one, what she need A son of a girl we had big fun on the bayon Well, a jambolet and a crawfish pie, feel that gumbo Cause tonight I'm gonna see my shadow meal Well, a big guitar, a fee-fru-t-jar and a big ale A son of a girl we had big fun on the bayon Well, a heart Musik Yeah, Jambalaya. Das war im Prinzip nichts anderes als ein Kochrezept, bei dem man sich natürlich noch die Fische selbst fängt und könnte alle mal nachkochen. Es gibt wenige, die das hinbekommen. Das heißt, wir sind jetzt schon in den verruchten Gegenden Louisianers gelandet. Das schreit nach einem weiteren verruchten Song. Und der ist auch ururalt, aber die bekannte Version ist aus den 60er Jahren. Musik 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 Oh, Mother, tell your children not to do what I have done. Spend my life in pool and misery In the house of the rising sun The one foot on a platform The other foot on a plane I'm going down to New Orleans To hide my poor and shame There is a house in New Orleans I call the rising sun And it's been one of pool and misery And God, I know, I love you Das verruchte Haus in New Orleans Das Gekreische muss ich mal was trinken Wäre sehr schön Und jetzt kommt noch was Sehr temperamentvolles Gehört hier heute Abend rein Die Stimmung ist sehr temperamentvoll Wenn ihr wüsstet, was sie hinter der Kamera alles treiben Die tanzen hier und Pogen, was das Zeug hält Aber gut Davon kriegt ihr nichts mit Da gehört jetzt das hier drauf Come on Good God, Miss Marley So light to both Good God, Miss Marley So light to both When you're rockin' and the rollin' I can hear your mama come From the yaddy, yaddy, molly To the yaddy, yaddy, night I saw my smiley Rockin' down the house of blue light Good God, Miss Marley So light to both When you're rockin' and the rollin' I can hear your mama come Good God, Miss Marley Good God, Miss Marley So light to both Good God, Miss Marley So light to both When you're rockin' and the rollin' I can hear your mama come Going to the party Gonna bite down my ring Is she kissin' and me huckin' and me ting-a-ling-a-ling Good God, Miss Marley So light to both When you're rockin' and the rollin' I can hear your mama come Come Good God, Miss Marley So light to both Good God, Miss Marley So light to both When you're rockin' and the rollin' I can hear your mama come Yeah, Rock'n'Roll. In Dexheim. Und das live. Live. Alles live. Live. Ich würde sagen, wie spät es ist, aber ich habe keine Uhr an. Wir sind live. Und das, was euch über den Text jetzt gar nicht Gedanken machen müsst, ist das nächste Stück. Ein Liebeslied. Ist uralt, ist ein Stück aus dem 16. Jahrhundert, aber ihr kennt das in einer ganz anderen Version, in der ich jetzt für euch spiele. Aber erst mal ein Gläschen trinke. Also alle zu Hause, nehmt euch jetzt in den Arm, kuschelt miteinander und liebt euch. Wise men say But I can't help falling in love with you But I can't help falling in love with you Like a river flows Surely to the sea Darling, so it goes Some things are meant to be Take me, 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 take me whole life too But I can't help falling in love with you Like a river flows, surely to the sea Darling, so it goes, some things are meant to be Take my hand, take my whole life too But I can't help falling in love with you For I can't help falling in love with you For I can't help falling in love with you For I can't help falling in love with you For those who are musically interested in love with you For those who are interested in love with you For those who are interested in love with you For those who are interested in love with you Mache ich das gerne Ich gebe alles Tut dies auch I can't help falling in love with you Come on! I hope my boogie baby make you come on for I make you feel so good and I told you baby that's all Cause I'm the boogie man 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 Well nobody baby can do it like I can I'm the boogie man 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 Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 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 White women and song, give what you care Don't take too long, white women and song Give me a rock and roll band with a mean and dolly blues guitar Take me to the dance hall parlor with a 24 hour bar You better lock up your daughter, your sister too If you get in my way, I'm gonna rock and roll over you And nothing you can do You can tell me it's wrong, but I love White women and song, white women and song Talking about white women and song White women and song, white women and song Give what you care, don't take too long White women and song White women and song, white women and song White women and song, white women and song Uff, jetzt sind wir aber warm. Wine, Women and Song. So ungefähr wenigstens. Okay, ein Brüsterchen. Die nächste Nummer ist gar nicht so bekannt, aber es ist eine dieser Nummern, die hat Mr. Chuck Berry geschrieben und interpretiert wurde sie von Jerry Lee Lewis in der Art, wie ich das jetzt mache. Ich habe extra für die Sierkchen angezogen und diese Schuhe. Haltet man die Kammer auf die Schuhe? Die habe ich im Zuhälterzubehör auf der Reeperbahn in Hamburg gekauft. Das ganze Equipment. Auch das hier zum Beispiel ziehe ich jetzt nicht auf, aber könnte ich jetzt aufziehen. Aber egal, das ist ja eine andere Sache und ich spiele jetzt eine Nummer. Über die kleine Königin. Und ihr könnt zu Hause natürlich mitsingen, wenn der Refrain kommt. I got a lump in my throat when it's all coming down the aisle I got a wiggle in my knees when she looked at me unsweetly smile Well, there she is again signing off about a racket machine Lookin' like a model on the cover of a magazine She's so cute to be a minute of her seventeen Meanwhile, I am vain She's in the mood, no need to break it I got a chance, I ought to take it If she dance, we can make it Come on, Queenie Let's shake Go, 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 little queenie Go, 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 little queenie Go, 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 little queenie Oh, tell me who's a girl standing off about a racket machine Lookin' like a model on the cover of a magazine She's so cute to be a minute of her seventeen Meanwhile, I'm still thankin' If it's a slow song, we'll admit it It's a rocket that we'll get it If it's good, we can make it Come on, Queenie Let's shake Go, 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 little queenie Go, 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 little queenie Go, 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 little queenie Go, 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 go Musik Musik Ja, go, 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 little queenie Ja, go, little queenie So, nach dem ganzen Geprügel wird es mal wieder Zeit für Romantik. Das ist jetzt wieder romantisch, aber auf eine ganz spezielle Art und Weise. Dass ein junger Mann einer jungen Dame sagt, das solltest du nicht tun. Nicht, wenn ich dir so zugewandt bin. Davon handelt der Song. Wieder mal S-Dur. Meine Güte. Musik Don't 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 Leave me embrace Cause here in my heart Is your place Baby When the night gets cold And I wanna hold you Baby, don't say don't Baby, don't say don't Don't If you think That this is just A game We'll play If you think If you think That I don't mean If you think Every word I'm saying Don't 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 Heaven knows I won't Baby, don't say don't Heaven knows I won't Baby, don't say don't Schön. Also mir gefällt das Lied. Ich hoffe euch auch zu Hause. Jetzt kommt noch so eine Art, ein Lied fürs Herz. Aber anders. Nämlich ein Lied für alle Herzkranken, die es noch werden wollen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Oh, baby, have a nice sound for tonight Oh, and I start on control, we're bored out in Saturday Okay, we're gonna miss you, buddy, don't blame you, baby Yeah, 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 baby Oh, baby Have a nice sound for tonight Yeah, we're gonna have some fun tonight Have some fun tonight Yeah, we're gonna have some fun tonight Yeah, we're gonna have some fun tonight Ein Lied für draußen Oh, puh, vai Bye, whoa Bye, ochChat T她 auf jetzt Kiosk Untertitelung des ZDF, 2020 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 Es blutet, siehst du, Kamera, Blut, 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 Blut. Die haben so einen Anti-Blut-Filter da drauf, aber es blutet in Ströme. Ich tupfe das mal schnell ab. und bereite euch, stelle euch schon mal mental auf den nächsten tragischen Song vor. Es ist auch kein Liebeslied, das muss man dazu sagen. Und da ich ja auch jetzt, ich habe ja gerade gehört, das Kultusministerium fördert diese Veranstaltung. Das heißt, ich verrichte jetzt auch einen Bildungsauftrag an euch. Und jetzt kommt Bildung. Ich spiele jetzt für euch die einzige Nummer 1, die Elvis jemals in Deutschland gehabt hat. Und ich verrate so viel im Vorab, es war nicht Wodenhalt. Das ist eine traurige Geschichte. B-Dur, eben H-Dur, jetzt B-Dur, meine Güte. Das gibt es auch noch hier unten. Das ist eine traurige Geschichte. Das ist eine traurige Geschichte. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 In desperation the young man breaks away, he buys a gun, steals a car, tries to run but he won't get far, and his mama cries. As the crowd gathers round an angry young man face down in the street with a gun in his hand in the ghetto. And as the young man dies, on a cold and grey Chicago morning another little baby child is born in the ghetto. And his mama cries. Yeah, in the ghetto. So, und jetzt wollte ich die nächste Mal auch nicht spielen, aber wenn das natürlich noch jemand online wünscht, dann spiele ich die jetzt. Auch so fürs Herz, aber fürs Herzrasen. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 So, ihr Lieben, ich spiele jetzt noch ein Stück und dann, das ist der Film der Kameraleute, dann fertig in die, passt nicht mehr rein in die Kamera. Der Wolfgang hat mich gebeten, nochmal darauf hinzuweisen, da gibt es dieses PayPal-Konto, was irgendwie unten auf dem Bildschirm eingeblendet ist. Und ihr wisst ja, für was ihr es nutzen könnt. Es diente einem guten Zweck, nämlich der Absicherung meines Lebensabends. Das ist sehr gut. Ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt an dem Konzert. Ich bedanke mich sehr. Ich habe sowas noch nie gemacht. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Ich bedanke mich sehr bei der Familie Weil, bei Kultur auf dem Hof, dass ich das machen durfte. Für alle da draußen, schaut mal auf die Website harald-krüger.de und am besten tragt ihr euch bei uns in den Newsletter ein und ich halte euch sehr gerne auf dem Laufenden, wann ich oder meine Jungs mit mir wieder auftreten. Ich soll übrigens an dieser Stelle von allen Jungs von Krüger Rockt einen herzlichsten Gruß an euch alle ausrichten. Wir sehen uns bestimmt bald wieder. Schaut bei Facebook rein, bei Krüger Rockt, Harald Krüger, ihr beides. Wir haben auch seit neuestem einen Instagram-Account. Ich bin da nicht so gut drin, aber ihr werdet uns finden. Vielen Dank an das Kamerakind und an die ganze Technik. Und die nächste Nummer passt. Von der war der ganz gut, weil es ist eigentlich gut, wenn man nicht klatschend aus der Nummer rausgeht. Sie vielleicht einfach genießt und schwelgt und auch sieht, was die Musik jemandem bedeuten kann, was sie auch mir bedeutet. Und sie bedeutet mir eigentlich alles. Und ich habe diesen und folgenden Song darauf passend ein bisschen zu meiner Version gemacht. Und ich wünsche euch einen wunderschönen Abend. Genießt ihn noch. Denkt an uns, denkt an die Musiker. Und alles wird gut. Euer Harald Krüger. Und alles wird gut. You can dance, you can dance with a guy who gives you the eye, let her hold you tight. You can smile, you can smile for the man who holds your hand till the pain will lie. But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be, so darling, save the last dance for me. Oh I know that the music's fine, like sparkling wine, go and have your phone. If he asks, he's gonna take you home, you must tell him no. But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be, so darling, save the last dance for me. You will never know I love you so, I can feel it when we touch, I will never ever let you go. Oh well I love you so much, you can dance, go and carry on till the night is gone and it's time to go. But don't forget who's taking you home and in whose arms you wanna be, so darling, save the last dance for me. Don't forget who's taking you home and in whose hands you're gonna be, so darling, save the last dance for me. Amen. But don't forget who's taken you, how many no's arms you wanna be. So darling, say for last dance for me. You can dance, you can dance for the guy who gives you the eye that'll hold you tight. You can smile, you can smile for the man who holds your hand to the pain of life. But don't forget who's taken you home and in whose arms you're gonna be. So darling, say for last dance for me. Mmm, darling, say for last dance for me. Mmm, darling. Say for last dance for me. Vielen Dank fürs Zuhören. Macht's gut. Bleibt gesund. Und wir sehen uns. Euer Harald Krüger. Oh, hallo. Wie und mit Jacob. Look for next dance. Bye. Bye. Vielen Dank.